Gesund. Ja, mein kleiner Schatz. Du badest so gerne, ne? Ja, Mama weiß. Ja, das ist schön. Ach, mach ihn flatt. Du bist so eklig. Guck mal, mach jetzt. Mor. Immer. Guck mal. Komm mal her. Komm mal her. Hier. Komm mal her. Du kannst. Komm mal her. Ja. Komm mal. Na Gott. Weiter. Ja. Na, Aufnahmen vom Moritz. Ach, oh Mann. Hör auf, mein Handy zu nagen, Moritz. Ja. Ja. So, Emma. Machst du so? Hast du aber fein gebadet? Hast du aber fein gebadet? Tata, perfekter Ausblick auf kaputten Haus. Mann. Emma? Emma? Ach, muss ich wieder in den Schrank kriegen. Ja, genau, du bist mein Hübscher. Ja, du bist mein Hübscher. Du bist doch mein Hübscher. Okay, Moritz. Halt die Klappe, Emma. Ja. Komm. Emma. Ja, mein Gott. Ja. Der Vogel.
Vogel ist so blöd. Naja.